Nein! Nein, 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 nein. So führst du Cable Crunchers richtig aus. Suche dir in deinem Fitnessstudio zuerst dieses Seil und befestige es an deinem Kabelturm. Stelle den Kabelzug so ein, dass er bei dir auf Kopfhöhe ist. Stelle das Gewicht so ein, dass du deine Wiederholung gerade noch schaffst, aber dass deine Ausführung auch nicht darunter leidet. Für den richtigen Abstand geht circa einen großen Schritt zurück. Die Seile nimmst du jetzt so, dass sie bei dir neben Kopfhöhe sind. Achte bei der Ausführung jetzt vor allem darauf, dass du nicht zu stark ins Hohlkreuz gehst und auch nicht zu stark den oberen Rücken krümmst. Versuche eine aufrechte Haltung zu bekommen und denke dir, dein Kinn zu den Knien zu bewegen, wenn du in die Beugung gehst. Achte außerdem darauf, deinen Bauch aktiv anzuspannen und den unteren Bauch vor allem zu krümmen. Um deine Knie zu entlasten, lege einfach ein Handtuch unter oder frag in deinem Studio, ob die eine Polsterrolle haben.